Hi Leute und willkommen in diesem Video. Heute zeige ich euch, wie ihr das Quietschen beim Bremsen beseitigen könnt. Ja, bei diesem Polo 6R wurde vor circa einem halben Jahr die Bremsen erneuert vorne. Problem war, von Anfang an gab es ein großes Quietschen. Die Werkstatt hat laut der Besitzerin auch schon mal nachgebessert mit so Anti-Quietschpaste. Aber es quietscht leider immer noch. Jetzt machen wir mal auf und schauen, warum. So, als erstes schauen wir uns mal überhaupt das gesamte Bremsbild an. Ob gleichmäßig der Belag auf der Scheibe aufliegt, ob der Belag hier außen und der innere Belag gleichmäßig abgefahren sind. Das sieht hier alles auf jeden Fall mal gut aus. Dann schätze ich mal, wird das Quietschen einfach hier von diesen Laufflächen kommen. Es ist ein halbes Jahr her, wo die Bremsen gemacht wurden, und für mich sieht es nicht so aus, als wäre ordentlich gearbeitet worden, als wäre es ordentlich sauber gemacht worden. Den Bremssattel nehmen wir auf jeden Fall mal ab. Dazu VW-typisch einfach hinten diese Stopfen lösen. Einmal oben, einmal unten. So, dann einmal hinten die Verschraubung lösen. So, dann nehmen wir die Bremszange einmal ab. Seid vorsichtig, dass euch die Beläge nicht runterfallen. Drehen wir das Ganze einmal hier auf den Kopf. Dann sehen wir schon, also hier wurde definitiv nicht richtig sauber gemacht. So verdreckt nach einem halben Jahr, das kann nicht sein. Ja, also ich weiß nicht, wie gut man das im Video sieht. Ist extrem verdreckt. Das reinigen wir jetzt alles erstmal gut. Als erstes nehme ich aber die Beläge heraus. Merke mir, also lege mir sie so hin, damit ich nachher wieder weiß, welcher war innen, welcher war außen. Also das ist wichtig. Das machen wir jetzt. So waren sie drin, so lege ich mir sie auf die Seite. Und jetzt reinigen wir erstmal grob hier einmal den Bremssattelhalter und einmal den Bremssattel selber hier vom Schmutz. So, auch die Beläge hier in den Auflagen und dort, wo sie hier auf den Führungen laufen, gut reinigen. Also man kann schon gar nicht mehr erkennen, was für ein Hersteller die Bremsen waren. Aber ich kann mir aber nicht vorstellen, dass das ein namenhafter Hersteller war, so wie die jetzt auch schon aussehen nach einem halben Jahr. So, also man sieht auf jeden Fall, dass die andere Werkstatt beim Nachbessern hier irgendetwas auf die Beläge aufgeschmiert hat, irgendeine Paste. Sieht sehr silbern aus, kenne ich so jetzt nicht. Also meistens ist es so, dass die Anti-Quietsch-Paste, die oft bei Bremsscheiben dabei ist oder bei Bremsbelägen, so weißlich ist, dass das richtig silbern. Aber ich verwende immer noch wie früher auch Kupferpaste. Heute nimmt man die eigentlich nicht mehr. Da sagt man, naja, da gibt es extra Anti-Quietsch-Paste für Bremsen. Also ich habe mit der Kupferpaste super Erfahrungen. Die verwende ich immer. Auch hier im Bereich der Radnabe, hier wo die Felge drauf kommt, verwende ich die oft, damit die Stahlfelgen gerade im Winter nicht festrosten. Da hat man ja oft das Problem, dass man sie richtig runterklopfen muss mit dem Hammer. Und wenn man da etwas kleine Schicht von der Kupferpaste aufschmiert, dann passiert sowas nicht. Ja, also die verwende ich jetzt auf jeden Fall dafür. Ich kann euch noch empfehlen, dass ihr hier die Kanten, die wurden auch schon leicht gebrochen, aber nein, ich glaube, das kommt nur von der Bremsscheibe. Ja, auf jeden Fall diese Kanten hier an der Seite, genau hier, also rundherum einmal, einfach die Kanten brechen. Das heißt mit einem etwas groberen Schleifpapier einfach hier schräg über die Kante drüber schleifen, damit ihr die Kante etwas bricht. Und das kann auch nachher das Quietschen etwas eindämpfen. So, jetzt bringen wir die Paste auf. Die Bremsbeläge legen wir erstmal zur Seite.
Und zwar machen wir uns einfach etwas von der Kupferpaste auf den Finger. Dann werden wir hier diese Flächen etwas einreiben, genau dort, wo der Bremsbelag nachher aufliegt. Auch hier drin, wo die Klammern des Bremsbelags drin sind. So ruhig etwas mehr verwenden, das schadet nichts. Auch hier, wo der Kolben am Belag anliegt, auch den hier gut einschmieren. Dann holen wir uns die Beläge, fangen mit dem Inneren an, stecken ihn erst einmal auf, dann den äußeren. Jetzt werden wir hier diese Flächen etwas einreiben. Und ruhig hier großflächig auftragen, wo der Bremsbelag nachher aufliegt. Den Rest verstreichen wir hier gerade etwas auf der Radnabe. Und jetzt werden wir den Bremssattel einfach wieder aufstecken. Erst unten, dass er unten in die Führung kommt und dann oben zuklappen. So, dann schrauben wir das Ganze hier wieder fest und hoffen, dass es hier auf dieser Seite bis jetzt auf jeden Fall mit dem Quietschen weg ist. So, dann wieder die Staubkappen drauf, Reifen drauf und dann war es das. Dasselbe mache ich jetzt noch auf der anderen Seite. So, bei der nächsten Probefahrt werdet ihr eigentlich ziemlich schnell merken, ob das Quietschen jetzt weg ist. In den meisten Fällen war es das dann. Manchmal hilft es halt einfach, nur neue Bremsbeläge einzubauen. Ist halt oft so, wenn billige oder günstige Bremsbeläge von nicht gerade sehr namhaften Herstellern verwendet werden, dann kommt das auch öfters mal zum Quietschen. Aber ja, jetzt sollte der Fehler auf jeden Fall behoben sein. Falls euch das Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen hoch, abonniert meinen Kanal und ciao, bis zum nächsten Mal.